Hey, Leute, ich weiß eine Gruselgeschichte. Halt's Maul, Cartman, du kannst niemanden erschrecken. Ach ja? Habt ihr denn schon jemals was von Skuzzlebutt gehört? Puzzlebutt? Skuzzlebutt ist ein Wesen, das genau hier auf diesem Berg haust und jeden abschlachtet, der es wagen sollte, den Gipfel zu besteigen. Wieso? Weil er den Geschmack von Blut liebt und seinem deformierten Körper gerne Teile hinzufügt. Wie deformiert. Tja, anstelle einer Hand hat er an seinem linken Arm... Einen Haken? Ein Messer? Nein, eine Selleriestaude. Sellerie? Ja, und er hinkt etwas, weil er nur noch ein einziges Bein hat. Und wo sein anderes Bein sein sollte, befindet sich nur noch Patrick Duffy. Patrick Duffy? Verdammt, Cartman, das ist doch nicht gruselig. Was denn? Hast du denn nie Dallas gesehen? So lebt er nun allein auf diesem Berg und flechtet Körbe und macht auch andere Handarbeiten. Man sagt, in ruhigen Nächten kann man ihn hören, wie er seine Körbe flechtet. Weidenrute, Weidenrute, Weidenrute. Du bist die absolute Nulllösung in Gruselgeschichten. Ja, gib die Taschenlampe her.